Ich begrüße euch, liebe Freunde, zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal German Treasure Hunt. Das ist das erste für 2024. Euch und eure Liebsten alles Gute für dieses neue Jahr. Und für das erste Video in 2024 habe ich mir gesagt, keine Lust mehr auf das Wetter in Deutschland. Ich fliege nach Fuerteventura. Hier ist traumhaftes Wetter. Es sind hier auch um die Feiertage locker 20, 22 Grad. Und ich habe einen neuen Detektor auch, den ich hier testen will an den Stränden. Denn ich habe vor kurzem ein Video gemacht, wo der Nokta Simplex zu sehen war. Das hat Nokta gesehen. Die haben gesagt, pass mal auf, teste doch gerne mal den Nokta The Legend. Ein absolutes Biest am Strand soll dieses Gerät sein. Das will ich heute herausfinden, ob das stimmt. Ihr seid mit dabei, total gechillt. Ich hoffe, wir finden ein bisschen Gold. Auf jeden Fall ein schönes Abenteuer hier an den Stränden von Fuerteventura. Wirklich traumhaft. Und wir legen jetzt los. Lasst schnell noch ein Like da unter diesem Video für den Algorithmus. Und dann starten wir durch mit Nokta The Legend. Gucken wir mal, ob es wirklich ein Biest ist, hier am Strand von Fuerteventura. Ich freue mich riesig. Im Nordwesten von Fuerteventura geht es für mich diesmal auf die Jagd nach Schmuck und Münzen und das bei traumhaftem Wetter und angenehmen 22 Grad Ende Dezember. Wunderbar. An verschiedenen Tagen suche ich mit dem Metalldetektor an 2 verschiedenen Stränden nach dem, was Surfer und die normalen Badegäste hier so verloren haben. An Tag 1 bin ich zum Teil auch unter Wasser unterwegs und da gerade Ebbe ist, also das Wasser weiter draußen ist, reicht mir schon eine geringe Tiefe, um die ersten Signale reinzubekommen. So tief musste ich gar nicht rein. Mein erstes Signal kommt rein mit 40 und sieht eigentlich gar nicht schlecht aus. Ich bin jetzt echt gespannt, was das ist. Das erste Signal hier. Ungefähr da. Dann gucken wir mal. Scheiße, wo ist es? Da. Jetzt vibriert auch was. Moment. Ich greife mal rein. Jetzt. Das ist die erste Münze. Boah, ist die schwarz. 20 Cent. Naja, immerhin. Das erste Signal. Bisschen Kohle, aber das Ziel ist natürlich Gold. Das ist klar, ne? Ich bin an Tag 1 noch ganze 2 Stunden in der kleinen Bucht unterwegs und natürlich kommen noch weitere Signale, aber bis auf weitere Münzen ist hier kein wirkliches Highlight dabei. Wie ich später von einem einheimischen Sucher erfahre, liegt das Problem mit an dem extrem weichen Sand, der mit vulkanischem Material vermischt ist und so, gepaart mit dem schweren Wellengang, schwere Schmuckstücke nach wenigen Tagen viel zu tief im Sand absacken. Darum beschließe ich, den Strand zu wechseln und nach einer kurzen Pause gehe ich an einen traumhaften Surferstrand und hoffe, dass ich hier mehr Glück habe. So, hier habe ich das nächste Signal. Und bin mir nicht ganz sicher. Ganz kleines bisschen Eisen bringt er mit durch, aber ansonsten ist es eigentlich im Edelmetallbereich. Okay, hier irgendwo soll was sein. Na? Das hier? Was war es mal? War mal ein Ring vielleicht? Vielleicht ein billiger Ring? Der komplett angelaufen ist. Aber nehme ich mal mit. Ja, der erste wirklich nennenswerte Fund, den ich da gemacht habe. Vor Ort sah es natürlich erstmal ziemlich merkwürdig aus. Ist das wirklich ein Ring? Und ich zeige euch mal ein Bild. Ich habe das Bild gemacht ganz kurz vor der Reinigung. Da sehen wir nochmal den Ring, so wie ich ihn gefunden habe. Dann ein Bild später, da seht ihr schon mal, okay, diese Steine, die Edelsteine kommen so langsam zum Vorschein. Und nach etwa einer halben Stunde Arbeit sieht man nun, dass es tatsächlich ein Ring ist. Ich werde mal ganz kurz hier draufsetzen, dass ihr auch mal die Steine besser sehen könnt. Und da kann man es dann sehen. Aber ihr seht natürlich schon das Material des Rings. Das ist irgendwas, ja, also ich glaube nicht, dass es irgendein Edelmetall ist. Es wird irgendwas Billiges sein. Irgendein billiger Modeschmuck im Innern. Das scheint mir auch tatsächlich kein echtes Metall zu sein. Ganz komisch. Von daher sind die Steine wohl auch nicht echt. Und trotzdem hatte ich für einen kurzen Moment Hoffnung, es könnte Silber sein. War es aber nicht. Trotzdem ist es ein Ring. Der erste für diese Runde auf Fuerteventura. Und darum machen wir ganz schnell weiter mit dem nächsten Fund. Gut, so, hier geht's weiter.
Tiefes Signal. Wir gucken jetzt mal, wie tief das Signal liegt. Da, okay, Moment. Schaufel. Und da müsste es eigentlich jetzt schon dabei sein, oder? Hier, was ist das? Ah, eine alte Münze. Oder ein Anhänger, eins von beiden. Mache ich sauber. Gucken wir uns an. Da ist tatsächlich auch eine alte Münze mal mit dabei gewesen. Ich weiß, dass man die durchaus in Spanien auch mal um Ketten hatte, weil in der Mitte ist halt eben auch ein Loch. Es steht auch drauf, woher sie ist, und zwar aus España. Und sie ist von 1995. Auch das sehen wir hier auf dieser schönen Münze, die übrigens aus Aluminium-Bronze ist. Ein sehr gutes Material, wie wir wissen. Und dann schauen wir nochmal auf die Seite hier. Da sehen wir auch, was für eine Münze es ist. Es sind 25 Peseten und ihr seht auch die Stiere noch da drauf. Ich vermute mal, es ist so eine Anspielung auf den Stierkampf. Und ja, wie gesagt, das Material sehr gut. Darum ist diese Münze auch recht gut erhalten. Und wir machen damit weiter. Da kann das nächste Knallersignal rein. So, schaut es euch bitte an. Es geht so langsam an späten Nachmittag hier auf Fuerteventura. Wunderschön. Und hier 29er Signal. Das gucken wir uns eben an. Könnte interessant werden, denke ich. Mal eben kurz. Da. Okay, und? Ja, check it out. 2 Euro. Richtig gut. Die kommen echt sauber rein mit 29 hier. Bei dem Gerät. Richtig gut. Yes. Bisher lief das noch nicht ganz so rund, muss ich sagen, hier auf Fuerteventura. Ich habe mich aber auch meist auf den Strandbereich konzentriert, also tatsächlich ins Wasser rein. Und das war tatsächlich ernüchternd. Sehr, sehr wenig. Mir wurde aber auch gesagt von einem einheimischen Sucher, den ich getroffen habe, dass der Sand vorne im Meer so weich ist, dass die schweren Dinge, wie jetzt Goldringe zum Beispiel, direkt absacken und dann meist auch zu tief sind. Das heißt, man müsste, wenn, hier wirklich in der Hochsaison hin. Darum habe ich mich entschlossen, nachdem ich schon ein paar Strandfunde gemacht habe, mich mehr jetzt hierauf zu konzentrieren. Und ihr seht hier diese Steinkreise, wo die Surfer sich alle ablegen, so ein kleines Lager dann hier machen. Da geht unheimlich viel verloren. Ich habe jetzt gerade angemacht, direkt das erste Signal war hier 1 Euro. Also hier scheint es sich zu lohnen. Hier wird mit Sicherheit auch ein bisschen Schmuck liegen. Von daher werde ich jetzt mich hier erstmal auf diesen Bereich konzentrieren, Detektor anschmeißen und ein bisschen Kohle und vor allen Dingen Schmuck einsammeln. Das hoffe ich zumindest, dass das klappt. Drückt mir Daumen, es geht weiter. So. Wo ist es denn hin? Ja. Kommt komisch rein. So ein bisschen Eisen. Man sieht hier auch schön, dass es ab und zu auch mal regnet auf Fuerteventura. Also irgendwie ist das so ein Mischsignal hier mit Eisen. Und dann kommt mal irgendwie was durch. Schauen wir mal eben, was das ist. Ja, okay. Scheint was Großes zu sein. Eine Taucherbrille oder was ist das hier? Da ist auf jeden Fall was Metallisches. Aha, okay. Das könnte spannend werden jetzt hier. Es ist ein Schlüssel. So, der Schlüssel zum Erfolg hoffentlich. Ich hoffe, jetzt kommen noch bessere Sachen. Das hat er natürlich hier als Eisen durchgebracht, die Dinger. Und das Alu kam zwischendurch auch dann rein. Darum das Mischsignal. Na, wir gucken mal, ob wir irgendwas noch drauf lesen können, was es ist. Vielleicht für irgendeinen Campervan da oben. Das wäre es natürlich. Ja, ganz witziger Fund zwischendurch. Und die ganzen Münzen, die ich noch gefunden habe, die habe ich natürlich nicht mit reingenommen jetzt noch ins Video. Ich wollte ja auch niemanden langweilen. Irgendwann ist es ja auch dann gut mit Münzen. Wir haben aber noch 3 oder 2 weitere Highlights und das fand ich auch ganz cool. Ihr seht auch hier diese Eisenschlüssel, die sind bei mir natürlich ausgeblendet. Also Eisen habe ich nicht mit drin. Zwischendurch sprang immer mal dieses Aluminiumteil mit rein und darum habe ich gedacht, irgendwas ist da, was du vielleicht mal angraben solltest, und so war es dann auch. Hätte ja jetzt auch noch der Schlüssel vom Porsche mit dranhängen können.
Das nur kurz erklärt, warum das Signal nicht sauber rein kann, weil die Eisenschlüssel zum Beispiel ausgeblendet sind. Dann können wir anhand dieser ganzen Bänder hier dran noch nachvollziehen, von wem es denn ist. Es ist tatsächlich von einem Surfer-Dude oder Surfer-Braut, von mir aus auch. Und ihr könnt es hier sehen, Gong Surfing steht hier drauf. Ich zeige euch davon nochmal ein Bild. Und dann seht ihr hier auf dem Band Surf Camp steht auch drauf. Also witzigerweise ist das definitiv von einem der Surfer, die vor Ort waren. Das war auch wirklich ganz toll. Du konntest da direkt an der Steilküste vor dem Meer konntest du direkt anhalten mit deinem Auto, mit deinem Campervan. Da standen wirklich hunderte Campervans. Die haben da morgens gefrühstückt, sind dann mit dem Surfbrett auf der Schulter 20 Meter nach unten und waren direkt am Meer. Also das ist wirklich traumhaft schön, ein super schöner Strand. Kann ich euch nur empfehlen. Die Region El Castillo hieß das Ganze und war im Nordwesten von Fuerteventura. Ganz, ganz tolle Region. Kann ich euch wärmstens empfehlen. Ist auch nicht touristisch so überlaufen wie die großen Touristenbunker da, also diese großen Orte. Von daher eine ganz schöne Region und ja, der erste richtige coole Fund vom Surfer-Dude und wir haben noch 2 weitere nennenswerte und damit machen wir jetzt weiter. So, hier kommt irgendwas rein. 50, geht hoch bis 50. Was ist das hier? Bevor ich jetzt hier weit... Es ist nicht ernsthaft. Es steht Wachs drauf. Was ist denn hier los? Mr. Socks. Wachs. The best for your stick. das muss ich mitnehmen. Hör mal, was hier los ist an diesem Strand, diese Surfer-Dudes, also unfassbar. Also, ich bin platt. Ach Gott, so, wo ist denn jetzt mein Signal hin? Es funkelt. Es funkelt. Ist es ein Ring? Bisschen klein, oder? Was ist es? Hä? Irgendwas Schmuckmäßiges aber doch wohl, oder? Hä? Also für einen Ring ist doch ein bisschen sehr klein. Und mit dem Wachs wird das auch nichts zu tun haben. Oder doch? Sogar die Kamerafrau lachen. Ich mache es mal sauber. Vielleicht ein Piercing? Ah! Ja, so in die Richtung. Das könnte vielleicht sein. Mach's mal sauber. Da liegt auch schon der nächste Fund auf dem Tisch und ich bin erst nicht drauf gekommen, was es ist. Wir schauen mal eben drauf und zwar ist es unten offen und es ist biegsam. Es ist ein sogenannter Toe Ring, also ein C-Ring und da würde ich doch mal behaupten, dass das von einer Surferbraut war oder von einer Surferin, ganz einfach. Und die kann man halt eben an den C anpassen. Darum ist das Ganze auch biegsam. Ich vermute mal, da das da auch in so einem Lager war, dass vermutlich das beim Ausziehen von Neoprenschuhen oder sowas passiert ist, dass dabei dieser Toe-Ring sich ein bisschen gelöst hat, ist in den Sand gefallen und schwupp ist das Ding weg. Das merkst du gar nicht. Und vielleicht hängt es aber auch zusammen mit dem Wachs, was ich gefunden habe. Ich weiß es nicht genau. Ich glaube aber eher, dass dieses Wachs, was ich da gefunden habe, also die Verpackung, ist doch eher was, um das Surfboard damit einzuschmieren. Klärt mich gerne auf, aber bitte keine schlüpfrigen Kommentare hier unter dem Video. So, jetzt kommt der nächste Fund und das war tatsächlich mein Highlight-Fund von Fuerteventura. Los geht's. Ziemlich gutes 24er, ne, 30 sogar, geht hoch auf 30. Scheint irgendwas Gutes zu sein. Wir schauen mal. Pinpointer raus und dann gucken, was es ist. So, wo ist er? Das ist die Schaufel. Das ist der Pinpointer. So. Nein! No way! Nein! Es ist Gold. Es ist Gold. Hoffentlich. Nicht, dass es irgendein scheiß Modeschmuck ist. Sieht auf jeden Fall nach Gold aus. Wow. Mit Stein. Ah, das muss Gold sein. Krass. Bin voller Zittern, ey. Krasser Scheiß. Da ist mein Gold. Yeah. Yes. Hey, Ruhe. Oder er freut sich. Er freut sich.
Krass, den mache ich mal schön sauber. Aber ich tippe doch echt, dass das Gold ist. Interessant wird es sein, was das für ein Steinloch ist. Vielleicht ist der Urlaub doch refinanziert. Ja, Freunde, was war ich happy mit diesem Fund? Und wir schauen direkt mal drauf auf den schönen Ring. Ich schaue mir sowas natürlich dann meist direkt kurz danach unter der Makrovergrößerung von meinem Handy an, also von der Handykamera, um zu gucken, ob ein Stempel drin ist. Das ist nämlich immer das Wichtige bei den Goldringen, und bei diesem Goldring ist leider kein Stempel drin. Das heißt, was ist es nun? Ist es irgendein billiges Fake-Teil? Ist es billiger Modeschmuck? Es ist, und darum ist es auch noch so gut erhalten, vergoldet. Ich habe es mir unter dem Mikroskop angeschaut, das Ganze. Da kann man es sehr schön erkennen. Also das heißt, es ist ein billigeres Material darunter. Oft ist es so, dass Silberteile vergoldet werden, und das Gold sorgt dafür, dass dieser Ring oder das Schmuckstück oder was auch immer läuft halt eben nicht an. Gold, wir sagen ja bei den Suchern immer, Gold kommt aus dem Boden, so wie es reingekommen ist, weil Gold halt eben dieses besondere Material halt eben ist, und darum hat man sich auch seit Jahrtausenden um Gold geprügelt. Und ja, ich würde gerne eure Meinung haben zu der Strandsuche auf Fuerteventura. Was sagt ihr zu diesem Video? Hat euch das mal gefallen? Ich habe ja eigentlich Urlaub gemacht. Trotzdem dachte ich mir, komm, mach mal irgendwie ein bisschen Video noch, ein bisschen Content, weil es auch eine wunderschöne Region war. Also falls ihr Interesse an einem schönen, warmen Urlaub habt, kann ich euch Fuerteventura nur ans Herz legen. Gerne eure Meinung zu dem Ganzen hier in die Kommentare. Das soll es gewesen sein für dieses Video. Ich danke euch fürs Zusehen. 2, 3 kleine Outtakes habe ich noch. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Nein. Oh. Oh. Porco Dio. Bitte keine schlüpfrigen Kommentare. Die muss ich nämlich dann löschen, weil es habe ich einfach schon den nächsten Fund mit ins Bild genommen, ich Idiot. So, hier stehen ein paar Schuhe. Die scheinen aber schon länger da zu stehen. Da ist nämlich jede Menge Sand auch drin. Und sind es die Schuhe, die hier ein Signal geben, oder? Die sind auch komplett nass, die Schuhe. Ja, ganz schön was los hier bei den Surfer-Dudes. Ich sag's euch. Ob da wohl irgendwelche Drogen mit im Spiel waren? Ich würde es mal fast behaupten. Ja. Junge. Ist auch schon spät. Was haben wir? Gleich 8. Reicht für heute. Also 8 Uhr morgens.